Morge. Sali. Morge. Ich hab da noch eine Kleinigkeit mitgebracht. Oh, schau jetzt, dann hätte ja der Znüni können die Ham lassen heute. Greife zu, es hat, solange es hat. Zeig. Excuse. Und, ist er etwas? Furztrocken das hier. Noch mal ein bisschen nachspülen, du. Zäh wie ein Schwamm. Das stübt ja richtig, wenn du da drin bist. Heu. Haut mir doch die Frage wieder rauf. Okay. Das ist kein Kuchen, das ist eine Zumutung. Florian, kommt der Hurenort noch etwa? Oh, so. Gibt's etwas zu feiern? Ah, nein, also ich habe nur einen Kuchen gebracht, weil ich gestern noch Geburtstag hatte. Ah, hast du noch keinen gestern? So, ja. Also in dem Fall, komm, zeigen wir es uns hier. Ja. Excuse, Stefan. Leck mir harter Tubak, du. Martin, da kann ich ja freiwillig lieber Überstunden machen wieder. Der Wille zählt. Nächstes Jahr ist wieder Geburtstag und dann hoffentlich ein feiner Kuchen. Hä, Martin, ist das gut?